Moin und hallo. Moin. Dies ist keine Rumkugel. Nein. Wir haben heute einen super Insider-Tipp für euch, Technik-Tipp. Den solltet ihr euch auf jeden Fall anschauen. Dieses unscheinbare, klebrige Etwas, das ist das Wundermittel aller Camperschrauber, ne? Werkstätten. Jeder, aber auch jeder, bei dem du in die Werkstatt kommst, der an Wohnmobilen arbeitet, hat das. Jetzt fragt ihr euch, was das ist? Oder zeigen wir euch erstmal, was man damit machen kann. Ja, fände ich Ja? gut. Das Ganze funktioniert eigentlich wie ein Kaugummi. Ja. Und das Beste ist, ja, ich glaube, sagen zu können, dass eigentlich jeder Camper, also jedes Wohnmobil, das am Auto hat. Ja. Es ist eigentlich bei jedem Wohnmobil müsste es verbaut sein. Irgendwo, an irgendeiner Stelle in eurem Auto. Nora, sei doch mal bitte so gut und gib mir mal dieses Big-Sortiment, das da liegt. Dann fangen wir doch gleich mal mit einem kleinen Trick an. Wir steigern uns dann. Das? Ja. Und dieses ganze Gefäß. Genau. So. Assistentin. Wir haben heute so ungefähr 7 Anwendungstricks für euch, was man mit dieser klebrigen Masse machen kann. Wir fangen mal mit einem kleinen Trick an. Ihr kennt das sicherlich alle. Schrauben, Bit, der Griff dafür. Und jetzt versuch mal eine Schraube irgendwo rein zu friemeln. Über Kopf geht ja noch, ne? Was machst du denn, wenn die Schraube am Boden ist? Ja, fällt immer wieder runter. Und noch blöder wird's, wenn die Schraube zwischen die Möbel fällt und du damit mit der Hand, mit dem Arm gar nicht rankommst. Da kommt unser erster Trick. Wir nehmen uns ein bisschen was von dieser klebrigen Masse, fühlt sich an wie ein Kaugummi, bleibt aber nicht ganz so extrem kleben. Und das machst du auf deinen Bithalter und dann steckst du die Schraube drauf. So. Hält nach oben, hält nach unten. Gar kein Problem, hält auch quer. Alles wunderbar. Jetzt fällt dir die Schraube irgendwo rein. Dann nimmst du dir einen langen Draht oder vielleicht reicht auch schon der Bithalter, der Griff hier. Irgendwas Längliches, was dünner ist als dein Arm, damit es die Schraube auch erreichen kann. Machst du wieder dieses Zeug drauf und bupp, hast du die Schraube wieder. Und brauchst nicht mal einen Magneten. Wollen wir jetzt mal erklären, was das eigentlich ist? Ja. Das Ganze nennt sich im Fachjargon abtupfbare Dichtmasse. Und das, was wir hier haben, dieser Klumpen hier, das sind die Reste, die fallen an, wenn man Dachluken eindichtet, Fenster eindichtet oder andere Eindichtungen beim Wohnmobil vornimmt. Und das ist das Zeug, was sich in jeder Werkstatt ansammelt, weil man immer so viel drauf macht, dass was daneben geht, ne? Was du dann nachher abmachst. Und das solltest du auf keinen Fall wegwerfen. Da machst du einen schönen Klumpen draus, den kannst du dir in deine Garage bappen bei deinem Wohnmobil, wohin auch immer. Oder in einen Gefrierbeutel. Ja. Dann hält sie sich länger. Wir haben uns welche mitgenommen aus Wertheim. Ja. Weißt du noch, in Gümer aus der Werkstatt, als sie uns die Dachluken eingebaut haben. Und da haben wir uns einen mitgenommen. Wir haben noch so einen kleinen Rest, aber Bertel wollte unbedingt mal Vorsicht! Das kommt aus so einer Kartusche. Genau. Ne? So eine Kartusche, da steht drauf, abtupfbare Dichtmasse. Und dann hat er das auf ein Brett gedrückt, im Endeffekt gewartet. Ja, das ist ja jetzt 2 nur... Tage oder wie lange hat es gedauert? Da ist ja auch ein Weichmacher drin, aber das Interessante ist ja, dieses Zeug bleibt ja weich. Das soll ja auch elastisch bleiben. Ja. Ne? Das ist eine elastische Abdichtung und abtupfbar heißt das Ganze, weil wenn du das jetzt irgendwo hinklebst, dann kannst du das eben abtupfen. Ja, Es klebt nicht fest, lässt sich rückstandslos abtupfen. genau. Das ist das Geheimnis bei dem Zeug. Ne? Zack, ab ist es. Und nichts ist mehr hier auf dem Brett drauf. Ja. Das Ganze nochmal. Da. Das ist wie Kleber. Wirklich wie so Kaugummi. Ja. Nimmst in die Hand. Bup, bup, bup. Das ist so richtig so Knetgummi für Erwachsene.
kannst du Genau. sagen. Ne? Vorsicht, nicht in den Mund nehmen. Nee, auch wenn es aussieht wie eine Rumkugel, solltet ihr das nicht unbedingt verspeisen. Das ist Und nicht Hände gut. waschen danach. Ja, ja. Eigentlich sollst du das nur mit Handschuhen benutzen. Ne? Da gibt es ja so Gummi-Einweghandschuhe und so ein Kram. Aber dann bleiben dir die Einweghandschuhe auch da dran kleben. Ne? Ja. Und deshalb haben wir das mit Hand gemacht. Das ganze Zeug gibt es in einer Kartusche. Und in diesem Fall haben wir hier von Decalin Decasil 8936 in Anthrazit. Ne? Ja. Und das kennt jeder Wohnmobilschrauber. Jede Fachwerkstatt hat dieses Zeug, ob von diesem Anbieter oder von einem anderen. Abtupfbare Dichtmasse. Wie gesagt, kommt hinter die Fenster und so weiter, wenn die eingebaut werden, damit die gegen Feuchtigkeit abgedichtet sind. Und damit kannst du so coole Dinger machen, echt so coole Sachen. Wollen wir weitermachen? Wollen wir den Tipp geben? Bei uns wackelt es jetzt nicht. Ja. Also hier der Fensterrahmen. Und wir hatten das jetzt also auch schon gehört. Das hat sich jemand, also wenn ihr da eine Lücke habt oder das wackelt, dann am besten nach hinten stopfen. Also bei uns würde es nicht kleben bleiben, wie Bertel schon gesagt hat. Du kannst das wieder rückstandslos entfernen. Und dann stopfst es hier hinten und dein Fensterrahmen ist wieder fest. Genau, und klappert nicht. Du Und solltest klappert das nicht. natürlich nicht auf Teppich machen. Also wer jetzt Ja. hier so Velourspannung und sowas Ja, hat, ne, geht nicht. das schmiert ja rein. Das ist ja klar, das ist ja Klebekram. Das kriegst du ja aus diesen Härchen da gar nicht raus. Ne. Ganz wichtiger Punkt bei uns, also sprich Hümerfahrer, ne, wir sagen ja immer, ist halt ein Hümer. Die Pushlocks, die du hier hast, Ja, die wackeln immer mit der Zeit raus. Du drückst Ja. da 10-mal drauf, dann hast du diesen Pushlock-Ring in der Hand. Das schauen wir uns gleich mal an, ja, was man dagegen machen kann. genau. Wollen wir? Ja, Ach Mensch, bevor ich es vergesse, bevor wir zu dem Pushlock gehen. Ich möchte es bei Kartuschen immer so, du hast ja, wenn du die angeschnitten hast, immer das Problem, dass hier Kartuschen, Silikon, Acryl, was auch immer hier eintrocknen. Und dann ist ja irgendwann Schicht im Schacht und du kannst das nicht mehr rauspressen. Ne? Du nimmst eine Kartusche, angebrochen, nach 2 Wochen möchtest sie wieder benutzen, und dann ist das Ding ausgetrocknet vorne und da lässt sich nichts mehr rausholen. Und da mache ich immer so einen Gefrierbeutel. Ich mache einen Gefrierbeutel dazwischen. Hier mache ich einen Gefrierbeutel hin und der deckt hier oben die Öffnung ab, die ich aufgeschnitten habe, damit ich die Wurst auch rauspressen kann. Ne? Und damit verschließe ich das dann wieder luftdicht. Das sind alles so Dinge, habe ich mir dann einfach mal im Laufe der ganzen Jahre angewöhnt. Und das funktioniert. Also damit bleibt deine Kartusche dann auch frisch. Ne? Kannst du beim nächsten Mal, machst es ab, Plaste weg vom Gefrierbeutel und dann geht das weiter. Keine Frage. Jetzt möchte ich einen Schluck Kaffee. Ja, Freunde, wo sind wir hier eigentlich? Ne? Man glaubt es kaum, war richtig fett Sturm auf Römel. Fettsturm, Aprilwetter. Aber richtig Aprilwetter. Dünne Decken haben wir eigentlich schon. Ich habe ein Ja. bisschen gefroren heute Nacht, Ja. aber macht nichts. Wird ja wärmer. Ja. Jetzt So. kommt aber Pushlock. Wie viel brauchst du denn? Ach, ich brauche nur so ein ganz bisschen, aber das gucken wir uns dann in der Alles Praxis klar. an. Um dieses Problem geht's. Diese sich selbst lösenden Abdeckungen, Abdeckringe dieser Pushlocks. Das ist immer wabbelig und die wandern raus und dann fallen sie runter. Und da haben wir jetzt was gegen. Ja, wer hätte das gedacht, ne? Abtupfbare Dichtmasse haben wir dafür. Bupp, das brauche ich jetzt nicht. Und die Masse, da mache ich so ein Würstchen draus. Und dann lege ich das hier rum. Kannst du ziehen, kannst du kneten. Das Schöne ist, das ist ja nicht so wie Silikon oder irgendwas, was dir überall kleben bleibt. Nein, das geht ja auch von den Fingern ab. Das ist ja das Schöne. Und jetzt baue ich hier so einen Ring. Da ist sogar ein bisschen Fülle. Kann ich wieder abreißen. Pappe ich an der Wand. Wo ist es denn? Und dann nehme ich das Ganze und stecke das hier rein. Merkt schon, es geht jetzt ein bisschen schwerer reinzustecken, weil da die Öffnung kleiner geworden ist. So, und jetzt passt es auch mit dem Pushlock und der Ring bleibt da, wo er hingehört. Zack.
Fertig. Sieht gut aus, kein Kleber läuft darüber, ist völlig simpel in der Verarbeitung, du verschmierst nichts, es ist kein Klebstoff, der darunter läuft und dir das Holz verschmiert. Ne? Du hast nichts an den Fingern, was dir beim Arbeiten wieder dein Werkstück verschmutzt. Wer hätte das gedacht? So ein kleines Ei mit so großer Wirkung. Nächster Trick. Lampe über der Tür. Genau, wo habe ich sie denn? Wo habe ich sie denn hingetan? War die nicht hier? Die hängt, Nora. Ach, die hast du wieder. Wir haben uns hier eine LED-Lampe mit Bewegungsmelder per Magnet angebaut. Also da kleben die Magnete, aber sie rutscht immer so ein bisschen hin. Sie ist nicht runtergefallen bis jetzt, aber da wir immer ein bisschen skeptisch sind und es kommen doch mal ein paar Huckel, machen wir auch da. Bertel hat hier die Kügelchen, meine waren zu groß. Meine waren zu groß. Ein in die Mitte. Ein nach links. Ich glaube, so ist gut. Und hier. einen nach rechts. Und einen nach rechts, damit ich hier auch ein bisschen was zu tun habe. Genau. Und jetzt machen wir das da drauf. Zack. Ja, du musst es ein bisschen anpressen und dann in Position bringen. Und in Position bringen. Ich glaube, so hängt sie ganz gut. Wie du das magst. So. Und jetzt sitzt sie und wackelt nicht mehr so hin und her. Das finde ich gut. Ja, die ist immer ein bisschen hin und her gewandert. Ja, das rutschte. Ja, so, ja, und jetzt seht ihr ja, ich kann es wieder abnehmen. Und zack, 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 keine Rückstände. Nischt. Nischt an der Folie. Warte mal, jetzt mache ich es erstmal wieder schön hier dran. Und dann bleibt sie da jetzt auch hängen. Jetzt nehme ich sie nicht wieder ab. Und gut ist. Genau. Ja. Was haben wir als nächstes? Licht. Ach Mensch, da hatten wir noch draußen die Außenbeleuchtung. Die Außenbeleuchtung draußen. Bei der Außenbeleuchtung, da ist eine Regenrinne angebaut. Ja. Und diese Regenrinne, die ist per Klebestreifen, doppelseitig, keine Ahnung, ist die befestigt. Und das hatte sich bei uns gelöst. Ja. Also die Enden, nicht die ganze Leiste. Und weil wir ja unterwegs waren und das Material nicht da hatten, aber wir hatten dieses Dekalin, die abtupfbare Bare Dichtmasse. Dichtmasse. Haben wir die genommen. Ja. Zeig. Ich mach die raus. Ich halte die Tür fest besser. Oi, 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 oi. Das ist aber hier auch am Stürmen. Das Ne? rauscht. Ist gut. Und nichts los hier. Wir haben uns hier ein bisschen geschützt hingestellt. Ja. Oh, es ist herrlich. Toll. So. Wo haben wir denn die Regenrinne? Da, Warte mal. das ist sie. Hier oben ist die Regenrinne und da haben wir es hintergemacht. Das sieht man ja, es hat sich gerade wieder etwas gelöst. Und wenn du das jetzt dran drückst, dann hält das zumindest auf deiner Tour. Ne? Ja. Ist keine Endlösung, aber du kannst dir damit halt behelfen. So. Ich komme. Oh, das rauscht wie am Atlantik. Ja, das sind gute Wellen heute. Sehr gute Wellen, ja? Wir haben auflandig, ne? Ja. Also Wind kommt vom Wasser, ne? Ja, Flut kommt auch gleich. Ah, okay. Alles klar. Ach, wir kommen ja schon wieder weg, Noah. stehen. Keine Panik. Ich krieg die Tür. Oh. Zack. Nora, du hast doch wie immer eine Liste geschrieben. Wie viele Punkte hatten wir denn? Haben wir alle? Push-Locks. Schraubendreher, Schraube kleben. Schrauben fischen. Ohne Magnet, ne? Wenn es Ja, irgendwo genau. unter die Möbel fällt. Regenrinne kleben mit dem, genau. Halter, Tür wackelt. Ach, der ist draußen. Ja, das ist jetzt so eine Kleinigkeit. Nochmal raus, ich habe eine Kapuze. Na gut, Nora, wenn du sagst, wir laufen dahin, dann laufen wir dahin. Wir laufen dahin, wir laufen dahin. Nee, Mütze. Nicht Kapuze. Ich habe jetzt hier das Mikrofon. Mütze. Wir laufen dahin. Ich soll da jetzt wirklich raus? In Wir diesen gehen- Sturm? In diesen unmenschlichen Orkan? Sowieso. Muss sein. Nochmal. Lass doch auf. Nee. Hast du einen Schlüssel? Ja. Oh, das war ein Loch. Hier ist so ein Klappenhalter. Der dient dazu, wenn du hier unten die Klappe aufstellst, die zu fixieren. Und da ist eine Feder drin. Und das ist so eine beliebte Stelle, da leiert immer die Feder aus.
und dann steht der so ab. So, ne? Ja, es sieht natürlich doof aus, ne? Ja. Habe ich den Schwatten drunter gemacht, ne? Diese abtupfbare Dichtmasse. Bupp, und jetzt klemmt der auch. Jetzt bleibt er da wieder dran am Auto. Und trotzdem kannst du, wenn du ihn brauchst, bupp, wieder aufmachen. Warte mal, mach mal hoch, dann kann ich das. Sieht man. Ach, da ist er drin. Da ist er drin Da ist er drin. Genau. Und klebt gut. und klebt. Und guck mal, das leiert aus Ja. und das fand ich doof. Und Ja. da habe ich den drunter gemacht. Genau. Weil die Klappe machst du nicht oft auf, also brauchst du sie auch nicht oft festzustellen. Ja. Die Dinger sind immer ausgeleiert, Ja. keine Frage. Ja, dann war das der Tipp. Und wenn du mal wen ärgern willst, nein, das machen wir nicht. Hat keiner gesehen. Halt du mal. Es gab ja auch mal, ne? Was? Es gab ja auch mal eine Zeit der Schönheitsflecken, ne? Gab's ja auch mal, ne? Schönheitsfleck. So, Schuhe, wer zuerst? wer zuerst? Dann mach du zuerst die Schuhe sauber. Ja. Alles klar. Gut sauber machen, bitte. Ah. Nein, uns war heute Morgen im Endeffekt der Push-Lock um die Ohren geflogen. Ja, Und deshalb sind wir auf die Idee gekommen, euch davon zu berichten. ja, das Ganz ist. einfache Geschichte und das Zeugs hält auch ziemlich lange in den Gefrierbeuteln. Ne? Ja, Nora, nee, das kannst, da brauchst nicht mal einen Gefrierbeutel. Du Ja. kannst dir das auch so irgendwo hin tun. Trocknet das hab dann im- nicht aus? Ja, das wird ein bisschen zäher, aber nicht viel. Das ist ja eine dauerelastische Dichtmasse, die bleibt ja elastisch, Alles klar. auch an den Fenstern. Jetzt gibt es gleich noch ein paar technische Tipps zu dem Zeug. Ja, alles klar. Jetzt ist er hier mit Sand drauf gegangen. Also ich finde es toll, das Wetter. Ne? Da könnt ihr mir sagen, was ihr wollt. Wir stehen hier fast ganz alleine. 3 Wohnmobile. Mehr kann ich jetzt gar nicht sehen. Ja, Ein paar PKWs. Also, herrlich. Was gibt's Schönes? So, was gibt's Schöneres als am Wasser stehen? Mützgen. So, habe ich was vergessen? Halter, Türwackel. Das war jetzt das. Das haben wir gezeigt, ja. Klappernde Rollo-Verkleidung unterfüttern und Lampe über der Tür. Ja, Das ist, Pushlocks war eigentlich das Wichtigste. Da habe ich habe es mal in der Werkstatt abgeguckt. Da bin ich ganz ehrlich. macht nichts. Die haben nämlich die Pushlocks damit eingeklebt. Alles klar. Eine Ja. Markenmanufaktur Ja. war das. Ja. So, jetzt wollte ich noch was erzählen, wenn du mal so gut bist. Ihr habt bestimmt schon oft gesehen, dass bei Wohnmobilen dieses Schwattezeug hinter den Fenstern rausquillt oder unter irgendwelchen Abdeckleisten. Jetzt fangt bitte nicht an dem Zeug zu ziehen. Ihr zieht das dann unterm Fenster oder unter der Leiste, wo es auch immer ist, zieht ihr es raus. Ja. Und dann ist die Dichtigkeit nicht mehr gewährt. Ihr müsst, wenn ihr sowas abhaben wollt, entweder ein Cuttermesser nehmen, das mag aber auch nicht jeder machen, weil man ja schnell in die Karosserie schneiden kann. Oder ihr müsst euch einen Kunststoffspachtel nehmen, den ihr zwischen das Material, das ihr weghaben wollt, und die Kante des Fensters als Beispiel reinbringt. Und da unten liegt ein Cuttermesser, Nora, wenn du mir das mal eben geben magst. Mir ist das passiert, als wir unseren ersten Hümer abholen wollten. Weißt du noch? Was ist denn das? Was ist denn das da? Das war bei der. Nein! Das war, glaube ich, Frischwasser. Die Frischwasser. Ja. Der Frischwassereinfüllstutzen, die Abdeckung. Und rechts und links, da quoll es hervor. Ich wollte es natürlich schön sauber machen. Ja. Also das ist, Nix da wegmachen. dieses Material ist Ja. jetzt nicht dazu da, Dinge anzukleben.
Dafür nimmt man andere Mittel. Das Dekasil ist wirklich eine Dichtmasse, die man zwischen zwei Elemente macht, die geschraubt werden oder irgendwie befestigt werden. Also du kannst damit keine Fenster einkleben. Das würde nicht halten, das würde sich wieder lösen. Und was ich jetzt meine ist, wenn wir jetzt, ich zeige das mal, wenn wir jetzt hier ein Fenster hätten und jetzt quillt auf der anderen Seite, so viel quillt ja nicht vor, so ein kleines bisschen quillt, meistens sind das ja so, oh Leute ey, klebt das. Meistens gibt es ja hier so einen kleinen schwarzen Ja. Rand, ne? So Genau. einen leichten schwarzen Rand. Und jetzt sollst du das auf keinen Fall rausziehen. Ich habe jetzt gerade keinen Kunststoffspachtel dabei. Ich zeige es mal mit der stumpfen Seite des Messers. Du sollst dann halt beigehen und das Ganze abstechen, wenn du so willst. Ja? Sollst das nicht, du sollst vermeiden, dass du das unterm Fenster wieder rausziehst. Ja, ist nicht so einfach. Ne? So. Ich Und- würde das lassen. Und so ein bisschen bleibt ja auch immer. Ne? Ja. Das ist klar. Aber auf keinen Fall beigehen und jetzt meinen, da guckt ein Zippel raus. Boah, alter Falter, das klebt das Zeug, du. Also auf keinen Fall anfangen. Boah, guck, da kommt's raus. Siehst du es? Ja, Jetzt ziehst du drunter weg. Zack. Das sollst du nicht machen. ja. Ja, jetzt wisst ihr alles, was ihr wissen müsst über Ja. abtupfbare Dichtmasse. Ne? Und ihr wisst auch, warum das Zeug so genial ist und warum das jeder Schrauber haben sollte. Übrigens, Ja? haben wir noch gar nicht erzählt. Ne? Bertil hatte gestern Geburtstag. Och, Wir haben schön auf Römme gefeiert. ja, es Fisch gab essen. Rumkugel. Nein. Fisch, oh, das war herrlich. In diesem Sinne, Ja, bis zum nächsten Insider-Tipp. Habt eine wunderbare Zeit. stopp. Hallo? Ach, Mensch, Nora, wie immer zum Schluss die Frage. Was kostet denn der Spaß? Spaß. Ne? So eine Kartusche. So eine Kartusche haben wir jetzt gesehen im Internet aktuell. Wir haben heute den 19. April 2024. Dekasil 8936 Anthrazit. Abtupfbare Dichtmasse zwischen 10 und 15 Euro. Gibt es auch in Weiß übrigens. Nicht nur in Anthrazit und auch in so einem Silbergrau gibt es das auch noch. 3 Farben gibt es da wohl. Oder wenn ihr einen ganz, ganz lieben, freundlichen, tollen Wohnmobilhändler habt, der zum Beispiel Dachluken einbaut und so, und ihr fragt, ob sie abtupfbare Dichtmasse übrig haben, kostet nichts. Nee, ist ja ein Abfallprodukt. Ne? Das Zeug hier ist ja Ja, Abfallprodukt und das hat jeder Schrauber liegen, ne? Jede Werkstatt. Keine Frage. Alles klar. So, Bis die Tage. wir sehen uns. Bleibt gesund. Lasst es euch gut gehen. Jetzt habe ich natürlich ein Problem. Ne? Also, Jetzt habe ich mir das Ding so lange angeguckt. Jetzt habe ich Appetit auf eine Rumkugel. ausverkauft. Schiete, Ich war beim Bäcker schon. ist ja noch keine Saison hier. Ja. Alle weg. Ja, habt eine wunderbare Zeit. Jetzt ist Ende im Gelände. Tschüssikowski. Tschüss. Tschüss. Tschüss.